Yo! Alle Nachbarn aufgeweckt hier. Was geht, liebe Freunde? Willkommen zu einem neuen YouTube-Video. Leute, dieses Video, was ihr gerade dreht, drehen wir jetzt zum zweiten Mal. Gestern haben wir es auch gedreht und meinten, es kommt 18 Uhr heute online. Heute kommt es auch online, aber wir drehen es nochmal, weil einfach die andere Kamera nicht funktioniert hat. Und dann heißt es, warum kommen keine GLC-Videos, Digga? Ja, weil wir nicht mal Kamera aufstellen können. Peinlich. Schade, dass das Video dass wir es gestern nicht hochladen können, weil das war wirklich sehr witzig. Hast du die Dateien noch? Habe ich gelöscht heute. Ich habe auf jeden Fall 8 Wörter und die Jungs müssen einfach erraten, was ich hier zeichne und der Gewinner kriegt einen Punkt und der Verlierer kriegt halt keinen Punkt. Ja, okay, ich würde sagen, lass dich lang schnacken, lass uns direkt anfangen, ne? Ja. Ready? Ja. Okay. Die werden aber bestimmt nicht alleine rausgesucht. Doch, natürlich, mit wem denn sonst, Digga? Bestimmt nicht allein. Ich bin immer allein, Digga, allein. Wow. Lonely, Digga. Ja, lonely. Okay. Okay, und los! Ich sehe nicht. Indische Hand. Die Hand des Inders ist ein Film. Safe Bollywood, Indien. Handschlag. Handstand. Handzeichen. Ausrufezeichen. Handuhr. Armuhr. Handsicht. Handeln. Hand. XY-Chromosom. Warum kann er nicht Hände zeichnen, ohne seine Hand drauf zu machen, Digga? Das ist das auf jeden Fall. Handeis. Mit der Eiswaffel drin. Handkarotte. Karottenarsch. Also, ich hab mein... Radieschen. Was ist das hier? Radieschen. Was für Radieschen, Was Mann? ist das? Dann sag doch, was das Ja, ist. kann ich ja nicht. Hand. Was ist das? Handball. Hand. Vielleicht muss ich das dann mal neu zeichnen. Ja, Zeichen vielleicht mal neu. Sind das 2 Hände oder ist das eine Hand? Handbaseball, Baseballhandschuh! Nein! Baseballhandschuh, das Nein! Handschuh. Nein! Ah. Jetzt sieht aus wie WLAN! Handwehr! Handwasser! So, Hand und was ist das hier? Bruder, das sind zwei verschiedene Sachen. Das ist eine Flüssigkeit! Der sagt doch nicht so. Ach so, ihr habt doch gesagt! Handwasser. Nein, auch falsch! Handspray. Knapp, du bist knapp. Handdesinfektion! Handcreme. Ja! Was ist da eine Creme, Bruder? Junge Mann, woher soll ich wissen, wie man die Creme zeichnet? Bruder, sag mal was. Bruder, Hand und das Creme halt und das halt auch die Creme. Ey, eine Cremepackung geht immer so. Die geht immer von oben und dann geht die halt immer so und dann geht die so. Das ist eine Tube? Und was ist der Kreis? Deckel. Deckel. Und hier ist der Inhalt, da drückst du da rein. Wenn du hier rein drückst, dann kommt hier unten Flüssigkeit raus. Und dann geht auf deine Hand drauf und dann schmierst du auf die Handcreme. Ey, ihr habt Pech gehabt, Digga. Was wollt ihr von mir eigentlich? Nein, Oder Feierabend. du hast im Leben verloren, wenn das deine Boah, ich dachte gestern war hart, Digga, aber das ist ja direkt schon ein geisteskranker Einstieg, Digga. Ja, normal. Sag mal Punktestand. 1:0 für Aimo! Und los! Sonne, Arsch! Böser Mensch! Was war das gestern? DJ! Clown! Clown. Kanacke! Nutzmensch. Shisha-Bar-Besitzer! Stimmt aber auch. Weihnachtsmann! Der böse! Krankenbad! Basketball! Das ist ein Rapper. LeBron James! LA Lakers! Gewonnen! Kobe Bryant! Nein, Mann. Das sieht aus wie eine Trophäe. Ey, das ist schlechter als gestern. Warte! Ich mal das hier hin, okay? Popeye! Was ist das? Zigarre. Bist du behindert? Aber eigentlich ist das... Okay, das ist echt behindert, Digga. Das ist voll schwer auch, Digga. Ich schreibe hier was rein. Rasieren. Rasierer. Bart. Tirabdi! Ihr seid auf dem richtigen Weg? Abgestellt! Rasierer. Rasierschaum. Ja! Rasierschaum! Das ist Rasierschaum. Er macht das gerade in sein Gesicht rein. Das ist ein Bart, Digga. Ja, eigentlich, ja, stimmt. Bart. Das ist schwer, aber... Ich heute nicht mal zu verlieren, Digga. Das Meinst du? Ich... Sag mal Punktestand. 2:0! Ey, wie findet ihr mein Zeichnen bis jetzt? Mama, Bruder. Doch, alles schlecht. Heute ist besser als gestern, Digga. So, okay, wir kommen zum nächsten. Ist das diesmal besser? Der ist richtig gut diesmal. Babybell. Auto! Das ist wieder Das sind wieder 2 Menschen. Party! Fete! Handfest! Das von gestern die Wörter Was ist denn so ein Pimmel da unten? zählen nicht mehr. Das ist kein Pimmel, einfach die Beine. Hör mal auf, so eklig zu sein. Wo sind die Beine denn?
Ja, aber richtig, Walking Dead, nein. Zombies, Zombie-Apokalypse. Züngeln. Rummachen. Spaghetti essen. Susi und Sträuch. Rumlecken. Verschmolzen sein, Party, ehrenlos. Mensch. Kannst du nochmal ein klein gezeichnet, oder? Damit ist vielleicht ein kleiner Das große. Nein, ich hab den näher rangemacht. Was machen die denn? Rumlecken. Züngeln. Rummachen. Wie nennt man das denn? Vorspiel. Nein. Ich hab doch diese Dinge. Guck mal. Das ist wichtig. Zungenkuss. Ja! Zungenkuss! Ja, Bruder, ich kann nicht zeichnen. Was erwartet ihr von mir, Digga? Das ist das Lustige daran, Digga. Aber Zungenkuss! So, er steht 2:1 auf jeden Fall. Wie auf das Wort gekommen ist, Digga. Ich hab gegoogelt, Digga. Wörter, die man gut malen kann. Okay, wir kommen zum nächsten Wort. Das auch wieder echt geile Wörter heute. Bin ich stolz auf mich. Box. Paketboote. Netto. Das könnte alles sein. Stimmt, Rasierer. Gillette. Zungenkuss. Tor, Summer Avengers. Lichtschalter, Licht ausmachen. Licht aus. Postbote, Zeitungsbote. Drachen steigen lassen. Oh. Ja, das war's. Oder Ist das ein Drachen steigen lassen? Nee, das ist kein Drachen. Könnte auch ein Tampon sein. Was? Aber wo schmeißt du das? Das ist kein Tampon, Mann. Etwas in Müll werfen. Nein, Mann. Checkt man das nicht? Oh Bruder, ich habe Angst vor dem, was rauskommt. Safe gleich irgendwie Doktortitel schreiben oder so. So richtig sinnlos. Stille Post! Zocken! Stille Post! Playstation spielen! Es geht um das hier. Kabel! Controller! Was ist das? Controller! Touchpad! Maus! Tastatur! Handy! Telefon! Telefonkabel! Die Internetverbindung! Telefonverbindung! Telefonleitung! Das hier, was? Telefonkabel! Telefon! Telefonverbindung! Bluetooth! Nein! Ladekabel! Ja, Ladekabel! Du, was ist das, Bruder? Ah, du bist ein Hund! Junge, das ist die Steckdose! Und da ist dieser Ding dran, dieser Plug! Und hier ist Kabel, hier ist dein iPhone, Digga, bupp! Hier, aufgeladen! Ja, dieser Ding dran, Digga, was ist das, Bruder? Wie hast du es erraten auf einmal, wenn es so schwer war? Weil du erklärt hast mit Worten. Ich fand's gut, Mann! Ich hoffe, ihr habt auch Spaß zu Hause auf jeden Fall und ihr kennt die Wörter. Das war das gute Ladekabel! So! Sagst du Punkte schon, Bruder? Natürlich, er steht auf jeden Fall 3:1 für unseren lieben Aibo. Und wir kommen auch ohne rumzuzögern, ohne rumzuzüngeln. Steht dir was wegen diesem Wort? Kannst du es nochmal zeichnen? Okay, hey, jetzt kommt was Krankes. Ey, ich hab echt geile Wörter heute, okay? Ich finde immer geil, er feiert sich immer selbst. Niemand sagt so, ey, du hast geile Wörter, er feiert sich immer selbst. Als negativ. Man muss sich selber pushen immer, Digga. Okay, ready? Ja. Sieht man das gut, ja? Ich kann das gar nicht malen, glaube ich. Jetzt kommt so ein krankes Wort, Ein Schiff! Titanic! Ja! Scheiße, ich wollte noch untergehen lassen. Ich wollte noch so Wasser fließen lassen. Aber das ist die Titanic gewesen. Also, jetzt kommt ein Wort, Alter. Ey, du hast so heftige Wörter, Digga. Wo holst du her? Google. Scheiße. Er hat jetzt schon verkackt. Ich weiß jetzt schon, was er Nein, ist richtig, du Arschloch. Haus, Weihnachtsmann, Schornstein, Geschenke. Rapunzel! Ja! Rapunzel, ey! Guck mal dein Haar runter, Digga. Er hat die Haare runtergeworfen, Digga. Und er hat sich dann die Haare hochgezogen. Ja, echt direkt erkannt. Das ist echt ein Film. 4:2! Ich kann nicht mehr verlieren. Ready für das nächste? Yeah. 4:2 auf jeden Fall. Bruder, warum musst du so hoch malen? Mal doch auch nicht. Ich hoffe, das Video ist nicht verstörend für euch. Windmühle. Hochhaus, Hotel. Baum, Mammutbaum, cool an der Wand lehnen. Klettern. Bergkletterer, Bergsteiger. Stripperin, Stripper. Gogo-Tänzer, Gogo-Stange, Katja Kraus. Burlesque-Tänzerin. Erotikdarstellerin. Es gibt ein Wort dafür. Das möchte ich gerne haben. Stripperschlange. Bordell, Dance.
Ihr seid auf dem richtigen Weg auf jeden Fall. Pole-Dancerin. Mal Brüste hier machen. Pole-Dance. Bob. Einen dicken Booty hat ein Junge. Striptease! Was hast du gerade gesagt? Pole-Dance. Richtig. Warum zeichnest du weiter, Bruder? Ja, ich war gerade in meiner Zeichnung. Ja, Pole Dance! Somit hat eigentlich Aibo jetzt schon gewonnen, ne? Aber wir machen trotzdem das letzte Wort, weil bei dieser Zeichnung macht es auch Spaß. 5:2 für Aibo auf jeden Fall. Aibo hat schon gewonnen, aber ich mache noch die 2 letzten Wörter, ja? Okay, und los. Handfest. Ich dachte aber, diesmal sind die Menschen kleiner. Boyband. Das K-Pop. Tokyo Hotel. Konzert. Musiker. ist auf dem richtigen Weg. Es geht Zuschauer. Konzert. Fans. Fangirl. Auftritt. Fangirl. Ihr seid gut Groupies, dabei. Groupies. Groupies! Das sind Groupies! Er ist der Motherfucker, der Fame hat und das sind die Groupies, Digga. Wie kamst du gestern Abend auf Groupies? Nicht gestern, heute Morgen. Das hab ich schwör alles gegoogelt, Digga. Bei einer Seite. Pole-Dance. Das ist alles irgendwie an einem Abend entstanden, habe ich das Ja. Ja, ihr seid nur eifersüchtig, Digga. Langer, einsamer Abend. Weil ihr keinen Zungenkuss habt, dabei Pole Dance bekommt und Titanic guckt. Also Titanic war auch Ey, das war ein Date, was er gerade hat. Rapunzel, die hat lange Haare, Die Digga. haben einen Film Bruder. geguckt. Rapunzel lag neben uns. Oha, Ja. Macht die versteckte Message. Okay! Post gerade, ja. Und let's go! Lehrer, Tafel, Bank. Geld. Geldschein. Schwarzgeld. Jesus. Warum sieht das so hässlich aus? Das ist ein Fisch. Das ist kein Fisch. Das ist ein Fisch. Ach, das ist ein Auto. Das ist auch kein Auto, das ist ein Hund. Sparschwein! Ja! Sparschwein! Hier ist der Ritz! Und da kommt das Geld dann rein. In den Sparschwein! Und das. In das Sparschwein halt, du Pisser. 5:4 auf jeden Fall für Aibo. Aibo hat gewonnen! Hey! Junge, das ist kein Hund, Mann. Das ist ein Sparschwein, Junge. Guck mal hier auf die Ohren. Bob. Das war's auf jeden Fall mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst ein Like da. Möchte der Gewinner und der Verlierer irgendwas sagen noch? Schreibt gerne in die Kommentare, wie ihr seine Zeichenkünste findet und ob ihr es besser gemacht habt. Ich muss sagen, ich bin beeindruckt. Das war so, als hättest du die ganze Zeit einfach nur so ein riesiges Tablet gehabt Ja. und echte Fotos gezeigt. Natürlich. Die waren einfach zu dumm. Und jetzt guckt euch nochmal genau dieses Sparschwein an zum Abschluss. Ich sehe ein Sparschwein. Ihr könnt mir nochmal auf Twitch hier folgen, habe ich euch nochmal reingezeichnet. Weißt du, was ich meine? Wegen Zeichnungen und so. Weißt du? Wegen Zeichnungen, Digga, weil das ist dann Strategie, weißt du? Okay, Leute, haut rein, passt auf euch auf. Ciao! Du hast goldene Taschen bei dir. Ich nehme meine Tafel mit, ich gehe. Ab nach Indien. Auf Straßen. Ich bin Straßenkünstler in Indien, ah!